Ja, guten Abend, ihr Lieben. Wir haben Ende September Vollmond, deswegen brennt mein Feuer, mein Lagerfeuer. Hier überall die ganzen Lichter in meinem Garten, das sieht man jetzt halt alles nicht, weil das Handy ist jetzt nicht das Neueste. Aber vielleicht erkennt ihr es ja. Ich habe jetzt ein paar Wochen Abstand gehabt zu den Social Medien. Und ja, mag da so kurz vorm Tag der deutschen Einheit, was für mich eigentlich ein Tag der deutschen Zwietracht ist, ein bisschen was zu erzählen. Ja, wie fange ich an? Erst einmal der Abstand zu Telegram und Facebook, vor allem Facebook, weil das ist ja eine Katastrophenplattform in meinen Augen. Ich rede nur von mir, ihr Leute. Ja, ist hat, sagen wir so rum, hat mir sehr gut getan, weil ich konnte nachdenken, ich konnte zu mir zurückfinden, zu mir. Und das ist das, was zählt, zu mir. Ja. Das wird zwar nach außen hin in dieser kaputten Gesellschaft als Egoismus, als anders denkender Schwurbler betitelt, aber das ist mir egal. Das Wichtige ist für mich persönlich zurückzufinden zu mir. Auf dem Weg bin ich seit 2006, als ich mein Lokal abgeschlossen habe, hinter mir. Der Weg ist nicht einfach gewesen, garantiert nicht. Ich will den Weg auch nicht verschönigen oder so. Der war schon stressig. Aber der Weg ist gehbar. Denn nur ihr seid's. Jeder einzelne von euch da draußen, egal ob du Schwurbeler betitelt wirst, ob du rechts denkend sein sollst in den Augen anderer, das ist scheißegal. Wichtig ist, dass du bei dir bleibst. Ja? Und jetzt möchte ich nochmal reden über das, was mich so sehr bewegt hat, jetzt die letzten, ja, es sind schon Monate, 2 Monate. Ja? Das sind diese sogenannten Aufgewachten, die sie selbst aufgewacht nennen, aber trotzdem immer noch als Mittelpunkt in ihrem Leben andere Menschen haben. Sprich, sie reden nur über andere schlecht oder vielleicht sogar gut manchmal, aber hauptsächlich schlecht über andere Menschen. Ja? Und das ist ein total falscher Weg in meinen Augen. Ja? Weil diese Menschen, die sich aufgewacht nennen, sind noch lang nicht bei sich selbst. Ja? Ja, die sind noch nicht so weit, dass sie mit sich arbeiten, mit sich selbst arbeiten, weil wenn du mit dir arbeitest, dann ist es außen, rundum, um dich rum unwichtig. Ja? Das sind andere Menschen nicht ganz so wichtig. Ja? Dann bist du im Vordergrund. Du, dein Herz, deine Seele, die du zurückfinden magst. Und das ist richtig so. Das fühlt sich gut an. Und das ist so extrem wichtig. Ja? Und all jene zeigen sich mir momentan, die ja vielleicht sogar mich als Grund nennen für ihren eigenen Krams, den sie nicht durch die Reihe bringen. Vielleicht ist das mal ein Punkt, wo man anfängt nachzudenken. Und vor allem jene Menschen, die genau mich jetzt in den Vordergrund stellen. Ja?
sacken lassen, ganz einfach mal. Ja? Anfangen bei sich selbst. Ja? Und ich arbeite, wie gesagt, und ich lüge nicht, ich lüge niemals. Ich arbeite seit 2006 mit mir selbst, mit mir, mit meinem Sein. Und deswegen bin ich auch so zauselig und bin jetzt genau hier in Niederbayern an diesem Lagerfeuer in meinem Garten und lasse jetzt die Gedanken schweifen. Ja? Es ist so viel kaputt in unserer Gesellschaft. Ich bin auch nicht mal denen Menschen böse, die einfach das Kaputte nicht sehen können. Die sehen es einfach nicht. Sie sind durch und durch voll mit Ängsten, ja, Angst. Die Frage habe ich mir auch gestellt, habe ich Angst? Nee, ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst, wenn ich morgen gehen soll aus dieser Welt, dann gehe ich einfach. Dann ist das gut so. Dann ist das so gewollt, dass ich aus diesem Leben gehe. Ja? Ich habe keine Angst. Was ich aber nicht leiden kann, ist Feigheit. Und ganz viele Menschen sind und feige. Und das ist jetzt nicht böse gemeint. Ich sag's einfach mal das so in den Raum. Sie halten dann krampfhaft fest an dem, was sie haben. Egal, ob da jetzt, ja, vielleicht ist es sogar verständlich, wenn sie Kinder haben. Ja, und müssen dann festhalten an dem, was halt in diesem kaputten, das ist ja wirklich kaputt, das System, ähm, was sie dann krampfhaft festhalten. Ja? Und ich weiß nicht, ob das richtig ist, aber es ist denen ihre Sache. Mir geht es jetzt mittlerweile nur noch um die Aufgewachten, die sich, oder zumindest die Menschen, die sich so nennen und die trotzdem nichts anderes zu tun haben, als wie ständig mit dem Finger, mit dem erhobenen Zeigefinger auf die anderen zu zeigen. Ja? Und jene sollten sich nochmal überlegen, ob sie sich aufgewacht nennen sollten. Ja, ich weiß es nicht. Weil das Aufwachen fängt immer bei dir an. Bei dir, dir da draußen. Bei euch allen. Ja? Nicht bei den anderen. Du bist es, der aufwachen soll. Und dann bist du in deiner Ruhe. Ja, ich habe jetzt die ganze Zeit mein Problemchen gehabt oder unsere Vision gehabt hier mit ein paar Leuten. Ein Mehrgenerationenhaus, Hof mit angeschlossenem Gnadenhof für Tiere aus unserer Region, hier aus unserer bayerischen Region aufzubauen. Und habe gespürt, es ist nicht einfach. Ja. Die Menschen ticken alle gleich. Die Menschen, die nicht verstehen. Und dann gibt es die Menschen, die verstehen wollen und trotzdem nichts verstehen. Ich weiß, ich bin jetzt ziemlich undeutlich, denke ich mal. Aber ich muss das jetzt mal rauslassen heute Abend, weil wir haben Vollmondnacht und die September-Vollmonde sagen immer, sag das, was zu sagen ist. Und das habe ich jetzt versucht, zumindest zu tun. Ja. Wir stehen jetzt wieder kurz vor Wahlen. Ich kann euch jetzt schon den Ausgang der Wahlen sagen. Es geht weiter wie bisher. Es wird der Boden unserer Erdenmutter weiter vernichtet. Es wird weiter das getrieben, was eigentlich aufhören sollte. Wenn jeder zu sich zurückfinden würde, dann hätten wir alle miteinander eine Chance,
um etwas zu verändern. Aber ich kann ja euch nicht verändern. Ich kann ja euch wirklich nicht verändern. Ich kann mich verändern. Und das tue ich ständig. Mit meinem Tun, mit meinem Sein. Aber ich schaffe es nicht, euch zu verändern, weil das macht mich kaputt. Und jetzt muss ich, oder muss ich nicht, ich muss gar nichts. Ich sollte wieder zurück auf Telegram gehen, zumindest auf Telegram. Vielleicht noch auf Instagram. Auf Facebook gehe ich nicht mehr zurück. Um mein Kräuter allerlei an den Start zu bringen, um mich an den Start zu bringen, um das, was ich zu sagen habe, zu sagen. Ganz einfach. In diesem Sinne, schönen Abend gewünscht. Servus, pfiat euch.